Autsch. Zombie! Ja, bist ein Schöner. Hey, wieso hat jetzt da kein Trapdoor? Ah, die habe ich. Ja, die hast du. So. Oh, da hinten hat's Wüste. Ich gehe grad mal nochmal das NPC-Dorf suchen. Du bist mir auch eine Wüste, du. Ich weiß. Da hinten ist sie. Die Wüste, die Wüste. Oh, da hinten hat's Dschungel. Geil. Findest du den Dschungel auch so geil wie ich? Ja, es geht schon. Also eigentlich nicht. Wir können jetzt da eigentlich mit dem Timber da mal ein paar Dinge oben runterholen. Nein. Nicht? Gut, das können wir immer noch machen. Stimmt, Urwaldholz brauchen wir eigentlich nicht. Und vor allem tut es ja immer nur einen abholzen und nicht den ganzen. Wie lange soll man eigentlich noch aufnehmen? Noch lang. Nein, ich kann jetzt dann nicht mehr. Oh, so blöd. Ja, es ist schon blöd, ja. Oh, da hinten hat es Schneewelt. Nein, die Schneewelt ist ja anders groß. Die geht bis da hinten. Oder ist das eine neue? Ich hoffe, das ist eine neue, weil wenn dort wirklich da die ganze Zeit alles Schneewelt wäre, das wäre weisst du kacke. So, ich bin am Rand von unserer Karte. Ich bin schon Härte. Aha. Jetzt gehe ich noch da durch. Da hat Schnee in der Wüste. LOL! Roffel. Wuffel. Nein, nicht Wuffel. Ah, nicht Wuffel. Hat jetzt da gerade ein Zombie. Wow, lag. Ist da gerade ein Zombie gebrüllt. Hey, wenn du irgendwo noch so Lehm siehst, dann du musst den unbedingt mitnehmen. Lehm. Ich sehe jetzt absichtlich kein Lehm. Oh, du bist so dick. Das weiß ich. Server Backup in Progress. So lässig. So. Aber weißt du, ich habe erst 56 von diesen Lehmbricks. Ja, da kann ich auch nichts dafür, oder? Nein, ich habe echt kein Also Lehm nein, gesehen. weißt du, ich meine Backstein. Aha. Ja, das Leben ist hart. Aber wo soll ich denn das Haus anhacken? Ja, irgendwo. Ich habe Ja, auch ein mein, bisschen auf der Anhöhe, aber ich ja, habe da auch ist mein, gut. ich habe auch mein Ding irgendwo angehackt, mein Hafen. Obwohl du sagst, ich soll nicht. Darum kann ich dir ja jetzt auch sagen, du sollst nicht, dann fühlst du dich vielleicht ein bisschen besser. Da hinten hat's Dschungel. Oh, dort hat's eine Höhle. Ist aber geil. Oh, eine Höhle, oh. Ja, Oh. sie sieht geil aus. Von außen jedenfalls. Und da ist ein Fail, Oh, eine Höhle. was Wasser angeht. Soll ich da grad ein bisschen Schweinchen mitnehmen? Ja, pack sie mal ein, ja. Ja, da hat's echt einen Fail. Da ist einfach das Wasser, hört da einfach auf abfließen. Einmal Schweinchen zum Mitnehmen. Takeaway. Boah, wieso lagt's jetzt? Ah, es laggt. Ja, ich kann auch immer auf extrem mit dem Mann auffahren. Da langt die auch. Komm da. Stirb, Schwein. Boah, wir sind so 1 Stunde und 18 Minuten am Skippen. Wann haben wir eigentlich angefangen aufzunehmen? Keine Ahnung. Ja, das ist viel. Ich weiss. Ja, Schweinli, das läuft voll im Kreis. Das hat gerade eine Karussellparty gehabt. Ja, nicht mal, Ja, auf jeden Fall, ja. nicht mal EP gibt's. Also die heutigen Schweine da, das sind echt Schweine. Kein Schwein gibt es Schwein. Nein, gibt es Rosschwein. Ist ein wenig traurig, oder? Jetzt finde ich die Reihe komische Tintenfisch. Da hat's Clay. So geil, da hat's Clay. Ja. Schon ziemlich. Soll ich's mitnehmen? Ja, ist mir gleich. Nein, ich nehm's jetzt mal nicht. Aha, Clay, ja. Der Clay nimmst du mit. Easy. Oh, verschissen. Stimmt, das sieht schon ein bisschen aus wie Kirnmasse. Ich glaube, was habe ich gesagt? Scheissdreck. Oh, ich verrecke jetzt nicht gerade. Ich wollte ja auch nicht noch drohnen, wie du drohnst. Genau, eigentlich könnte ich noch den Minimap-Mod installieren, den habe ich jetzt gar nicht installiert, aber. Ich tue den dann sicher mal noch installieren. Im Tropicraft in der nächsten Aufnahme ist er sicher installiert. Nicht! Doch, Ja, vielleicht doch. ganz sicher sogar. Tintenfischlis ist komisch. Von über dem Wasser sieht man weniger, als wenn man unter Wasser ist bei dem Texture Pack. Ja, bei mir auch. Beim Basic. Ja, Mann. Schwimm du! Autsch! Ah. So, Deli, so. Oh, Scheiße. Puh. Stirb! Clay, stirb! Oh, jetzt ist meine Schaufel kaputt. Da kann ich jetzt leider auch nichts dafür. Ich habe zwei Stacks Clay, das ist gut, oder? Ja, ist nicht wirklich viel, aber ja. Oh. Aus zwei Stacks Clay gibt's genau ein halbes Stacks von diesen Bricks. Oh, ich hab Oder kein von Ding. Backstein. Ich habe kein, wie heisst's? Kein Ding, ja. Ja, kein Ding, kein Eisen, genau. Und da kann ich keine Schaufel machen. Oh, du Arms. Ja, eben, da kann ich kein Clay mehr mitnehmen. Machst du jetzt auch schon Eisenschaufeln? Ja, auch keinen Stein habe ich dabei. Weißt du, weder Stein noch Eisen. Ja, ich kann mich halt schnell zu dir teleportieren und dann kann ich dir Eisen geben. Nein, schon gut. Einfach, dass du kein Clay musst abbauen, gell? Nein, ich muss jetzt da ein bisschen Kühe umbringen. Ja, ihr Muis. Mut mal eine Runde. Ja, Mu. Ich gewusst, ich kann fast so gut Mu wie du, Karl. Aber ich bin immer noch viel besser. Ja. Stirb, Mu. Also eigentlich können wir die ja mit dem Ding umbringen, mit der Axt. Gell, Muis? Braucht man eigentlich ein Schäfli? Für was? Ja, weiß auch nicht. Für irgendetwas. Also ich meine Wolle, nicht Schäfli. Wulle! Ja, Wolle. Wulle, du Oh, Wulle! oh, shit. Da hat's einen Canyon. Ein Epic Canyon. Oh, so blöd. Boah, der ist riesig im Fall. Wo, Black? So, genau, in der nächsten Aufnahme gehe ich da runter. Nein, voll nicht. Was soll ich jetzt wollen machen? Ah ja, genau, Scheiben. Ich könnte eigentlich einen Warp setzen, aber nächstes Mal ist der sowieso nicht mehr da, der Warp. Also. Irgendwie bringt Also das fuck. Warp-Plugin nicht. Keck drauf. So, ich komme jetzt Doch, wieder zurückgelatscht, ist gut. Ja. Jetzt hat es eine Lavasee an der Oberfläche. Wenn ich wieder daheim bin, dann machen wir dann eine Aufnahmepause. Ist gut. Ja. Dann ist mein Häuschen einfach noch nicht fertig, aber das ist schon gleich. Ja, du hast sowieso noch zu wenig Clay, oder? Ja, pff, nein, es ist ein bisschen noch am Bröteln. Aha. So. Dann mache ich mich jetzt richtig Heimsweg. Ich kämpfe mich jetzt da voll durch den Dschungel durch. Also jetzt dann grad. Oh, du Härte. Ja. Das wird eine Herausforderung. Es wird im Fall Nacht. I know. Weißt du, du könntest dich ja einfach teleportieren, aber Ja, nein. stimmt schon. Wow. So. Wow! Ich verreck! Was ist los? Du hast dort, wo wir den Warp haben, hast du ein Ding gehabt. Eine Mauer. Jetzt habe ich mich in die Mauer teleportiert. Ja, auf jeden Fall. Ja, echt jetzt? Ja, und wo hast du dich heim teleportiert? Ja. Stopp, warte, Nein. nimm mein Zeug nicht auf. Das ist in der Küche ist der Warp gsi. Yokabu suffered into a wall. Schau mal, geh mal auf T, dort steht. Ja, das weiß ich auch nicht, wie blöd das du bist. Schau, ich teleportiere mich jetzt nochmal in einen Wall, ist gut. Warp. Home. Da eben da in die Kiste rein. Ja. Ja? So blöd. Ja, so blöd, das muss ich machen. Hast du jetzt einen Scheissdreck? Nein, natürlich nicht. Egal, gehen wir zuerst pennen. Ah doch. Ah nein. Egal, gehen wir zuerst pennen. Dann kann ich mir nachher noch das Zeug wieder rein cheaten. Ja, wir finden das Zeug irgendwie. Oder hat jetzt das gelöscht? Und wir jetzt zuerst go pennen. Ich muss jetzt zuerst da wieder Boden und alles reparieren. Oh, du Arms, du. Ich weiss. Ah, weißt du, ich habe mich jetzt geopfert für dich. Ich habe mich extra so da teleportiert und bin da in einem Ding verreckt, in einem Wall. Und jetzt kommst du nicht mal go pennen. Das finde ich also wirklich Ja, schwach ich muss von jetzt den dir. Warp neu setzen. Ist schon gut. Publik. Ja, Publik Home mit 2K, E. gell? So, jetzt haben wir da noch ein bisschen Gay Clay. Und da brauchen wir auch noch ein bisschen Gay Clay. Ja, kommst jetzt. Ja, grad. Ah, grad, nicht jetzt. Ich komme grad. Kommst jetzt. Da hinten, du, kann man dich da auch nicht zoomen? Nicht ganz, hä? Chsen. So. Brrr, brrr, brrr. So. So, wundervoll. Ich glaube, wir machen jetzt eine Aufnahmepause. Schon? Also würde ich sagen, ja. Weil ich kann nicht mehr lang. Ja, hast jetzt du eigentlich dein Zeug Nein. wieder? Aber ich tue mal's wieder rein cheaten, also dass wir nächste Aufnahme das wieder haben. Ich hoffe, das ist okay so. Ja, aber wo ist denn das Zeug an? Ja, da weiß ich auch nicht. Es verschwindet eben, wenn es in einer Wall rein droppt, oder? Ah, das weißt du. Nein, das hast jetzt du nur so erfunden, gell? Ja, sorry, wo ist es denn? Keine Ahnung. Eben, wir können ja nachher suchen, aber das muss ja jetzt nicht in der Aufnahme sein, oder? Ja, easy. Also, dann sehen wir uns nächste Aufnahme wieder und Warte, bleib mal stehen. Ja, ich bleib stehen. Oh ja, jetzt kommt der Carl sein Dance wieder mal. Oh, der Creeper Dance. Creeper Dance vom Carl. Ja, hast es voll drauf, hä? Also, bitte liken, abonnieren, kommentieren, kacken, anschreiben, Parieren, mampfen. dönerisieren. Jawohl. Mir wird's gerade auch hure trümmelig. Ja. Das schaffe ich im Fall, glaube ich, auch. Juhu! Okay. Dann Also dann. bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Ja, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.